Und schreibt auf, heiliges Tao-Mantra. Für Heilung, Verjüngung und Langlebigkeit. Dao-Seng-Yi, follow me, Dao-Seng-Yi, Tian Yi Zhen Shui. Tian Yi Zhen Shui. If this is a human being, Heaven above our head, der Himmel ist über dem Kopf. Tian Yi Zhen Shui, it's like this. This is the upper palate. Und das ist der obere Gaumen und die himmlische Flüssigkeit fließt hinein. Dao-Seng-Yi, follow. Dao-Seng-Yi, Tian Yi Zhen Snowreich. Nein Yi Zhen Flip. Dao-Seng-Yi, Dao-Seng-Yi, Tian Yi Zhen mucha. Hey. Und geht mit eurem Geist in den Zhong, das ist der hintere Bereich im Unterbauch. Ja. Just put your mind there. Do seng yi と seng yi 天溺水 Do seng yi 天溺水 Jin Jin Yu Ye, Jin Jin Yu Ye, Jin Jin Yu Ye, Jin Jin Yu Ye, Jin Jin Yu Ye ist die Flüssigkeit von Mutter Erde. Und Jin Ye heißt Himmel, Ye die Einheit. Und Jin ist Heiliges. Und Shui ist die Flüssigkeit. Und Jin meint Golden. Und das Anflug Jin bedeutet Flüssigkeit. Yui heißt Jade. Und nochmal Flüssigkeit. Goldene Flüssigkeit, Jade Flüssigkeit. Und das ist die Flüssigkeit von Mutter Erde. Und so treffen sich beide Flüssigkeiten im Mund. Yen Ru Dan Tian. Yen Ru Dan Tian. Yen Ru Dan Tian. Und dann geht es runter in den Dan Tian. Yen Ru Dan Tian. Yen Ru means Swallow In. Und Yen Ru heißt Schlucks hinunter. Shen Chi Jing He Ye. Shen Chi Jing He Ye. Shen Chi Jing, Matter, Energy, Soul. John as One. Das ist Materie, Energie und Seele verbinden sich zu einem. Shen Chi Jing He Ye. Shen Chi Jing He Ye. Shen Chi Jing He Ye. Tien Di Ren He Ye. Tien Di Ren He Ye. Heaven, Earth, Human Being and Energy. He Ye, John as One. Himmel, Erde und Mensch verbinden sich zu einem. He means John as One. He is verbinden sich und Yi ist Eins. Jin Dan Lian Cheng. Jin Dan Lian Cheng. Lian Cheng is formed. Und Lian Cheng heißt, wird gebildet. Jin Dan is a golden light bulb. Und Jin Dan ist die goldene Lichtkugel. Jin Dan is the most important treasure. Und der Jin Dan ist der allerwichtigste Schatz. Jin Dan, they get a golden bulb form. Golden bulbs form it. Und der Satz bedeutet dann, die goldene Lichtkugel wird gebildet. Bai, Bing, Xiao Chu. Bai, Bing, Xiao Chu. Bai means hundreds. Bai means sickness. Bai means sickness. Xiao Chu means to be removed. Bai, Bing, Xiao Chu. In Chinese, Bai represent all. Und 100 repräsentiert in China alles. Bai Bing, Xiao Chu means heal all sickness. Und so heißt es, heile alle Krankheit. Yu Fang Bai Bing. Yu Fang Bai Bing. Yu Fang means prevent, prevent all sickness. Und das bedeutet, beuge aller Krankheit vor. Du ein Klinger. Junrical zeus. упив coming. Keep bottom page. Sau ringing. Du ein Klinger. Rio Du ein Klinger. Das sind die elf heiligen Sätze für Heilung, Verjüngung, Langlebigkeit und auch wenn ihr in Richtung Unsterblichkeit gehen wollt. Geht mit dem Geist in den Zhong und wiederholt nach mir. 道生矣,天一 tren瘦, 晉晉雨也, ид如淡天, Wien如 dan天 神奇境合意 天敵人合意 秦丹廉城 身其境合一 天地人合一 親丹煉成 百病消除 百病消除 愚芳百病 愚芳百病 返劳患痛 返劳患痛 常受永生 常受永生 道生意 道生意 天意震水 天意震水 近近欲燕 远入丹田 连入丹田 身其境合一 身其境合一 天地人合一 KIN DAN LLEN CHUNG BAB BING SHOO CHUNG U FANG BAB BING FAN LAW WAN TUNG FAN LAW WAN TUNG CHANG SOU YUNG SUNG CHANG SOU YUNG SUNG DAO SUNG YI DAO SUNG YI SUNG YUNG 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 Y KIN DAN LÄN CHUNG BAB BING SIO CHUNG U FANG BAB BING FANG LAO HUAN TUNG CHANG SHOU YUNG SHEN Let us chant together. Start. 道生矣 天矣陣水 今今余夜 焉如胆天 神起今何矣 天地人何矣 今今年乘 白冰消除 余方白冰 返劳患中 套手 舊生 道生矣 天矣陣水 今今月 焉如胆天 神起今何矣 天地人何矣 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 金丹煉成 百病消除 欲放百病 返劳还统 长寿永生